Hallo und herzlich willkommen bei einer neuen Folge von Medizin direkt, dem Medizin-Podcast. In der Medizin wird oft über alles gesprochen, nur nicht über das, was wir jede Nacht tun. Wir tracken unsere Schritte, optimieren Ernährung, diskutieren über Supplements, aber beim Schlaf heißt es immer noch, leg dich halt hin. Dabei verbringen wir ein Drittel unseres Lebens genau dort und verstehen trotzdem erstaunlich wenig davon. Während Herz und Lunge nachts eigentlich regenerieren sollten, kämpfen viele Menschen mit etwas, das sie selbst gar nicht merken. Atemaussetzer, Schnarchen, Sekundenschlaf. Und während irgendwo auf der A8 am Irschenberg ein PKW oder LKW nachts die Spur wechselt, sitzt am Steuer vielleicht jemand, der 100 Atemaussetzer pro Stunde hat und es selbst nicht weiß. Willkommen in einer Medizin, die lang unterschätzt wurde, obwohl sie Herzinfarkte, Schlaganfälle und ganze Lebensläufe beeinflussen kann. Und genau darüber sprechen wir heute mit einer Expertin, die genau dorthin schaut, wo andere oft wegsehen, in den Schlaf. Dr. Med. Lisa Münch, Fachärztin für Hals-Nasen-Ohrenheilkunde, zertifizierte Somnologin der DGSM, spezialisiert auf schlafbezogene Atmungsstörung, von Schnarchen bis Schlafapnoe und mit einem besonderen Blick auf ein Thema, das viele überrascht, den Schlaf von Kindern. Sie verbindet klassische HNO-Medizin mit einer modernen Schlafdiagnostik vom Heimtest bis zum Schlaflabor und zeigt, warum Müdigkeit oft nicht das Problem ist, sondern das Symptom. Warum Menschen jahrelang erschöpft sind und trotzdem glauben, sie schlafen eigentlich ganz gut. Und warum Schlaf nicht nur Erholung ist, sondern ein zentraler Schlüssel für Gesundheit. Hallo bei Medizin direkt, der Medizin-Podcast. Und herzlich willkommen, Frau Dr. Lisa Münch. Hallo Lisa, schön, dass du da bist. Hi, freue mich hier zu sein. Fangen wir doch erstmal ganz entspannt an. Wie bist du denn eigentlich zur HNO-Medizin gekommen? Und dann gehen wir gleich noch den einen Schritt weiter, dann zur Schlafmedizin. Ja, das war ganz spannend, weil ich habe das so gemacht, wie es viele mittlerweile machen, interessanterweise. Es war nicht so von Anfang an, dass ich seit dem Medizinstudium war, HNO ist das, was ich machen wollte. Ne? Ich wollte eigentlich immer Handchirurgie witzigerweise machen, ja, aber dann war das dann irgendwie mit den langen Facharzt und dann noch Subspezialisierung mir irgendwie zu lang. Und dann habe ich mir gedacht, ja, ein chirurgisches Fach wäre schon irgendwie schön. Und dann habe ich das irgendwie als Ausschluss betrieben. Ja, also Derma war nicht so meins, Uro war nicht so meins, Gyn war nicht so meins. Und dann habe ich mir gedacht, machst du mal PJ im Rechts der ISA und schaust dir das mal an. Und es war ein super Team zu der Zeit und ich habe mich da super aufgehoben gefühlt. Und da hat damals tatsächlich ein Assistent zu mir gemeint, du musst dir, klar, Fach ist wichtig, aber du musst dir die Leute anschauen, mit denen du arbeitest. Und ob du mit diesem Typus Menschen zurechtkommst. Und mit den HNOler bin ich ganz gut zurechtgekommen und dann habe ich mich dafür entschieden. Also zumindest für die HNO erstmal, ja. Wow, das ist ja schon mal ein ganz, ganz spannender Teil, weil wir haben es ja in einer anderen Folge auch, wie kommt man eigentlich dann auf das Fachgebiet? Und, ist auch schön zu hören, wie du sagst, du hast dann erstmal die PJ-Zeit genutzt, um dann auch zu sagen, okay, gut, das ist das Fach, da möchte ich jetzt rein. Und ganz entscheidend natürlich auch der Punkt, ja, ich schaue mir mal die Menschen an, wie die arbeiten. Es ist ja schon so, dass einfach, das ist jetzt kein Klischee, dass die Internisten anders sind als die Chirurgen, als die Orthopäden, als die Neurochirurgen, ja. Den Urologen wird immer nachgesagt, dass sie eigentlich die witzigsten sind, ne? Obwohl die HNOler meiner Meinung nach das schon auch sind, ja. Aber wie gesagt, jede Fachrichtung hat so zumindest im Groben seinen Typus Mensch. Und deswegen, ja, mit dem bin ich eigentlich sehr gut zurechtgekommen, ja. Und deswegen wurde es dann doch die HNO. Ja. Ich habe mir dann lange überlegt, so, das Rechts der ISA hat eine relativ große HNO-Abteilung und hat auch ein Schlaflabor. Das war eigentlich bei uns Assistenten immer so ein bisschen, nicht verhasst, das wäre jetzt zu krass das Wort, aber da wollte immer keiner hin, weil es waren irgendwie immer die Dicken, die schlecht geschlafen haben und das war's. Ne? Da haben die alle so eine Maske auf die Nase gekriegt und irgendwie war es saufad, weil jeder wollte ja in OP und wirklich super spannende Sachen machen. Schlussendlich wurde ich dann mal genötigt, auch diese Rotation zu machen. Und da habe ich dann tatsächlich so ein bisschen die Liebe zur Schlafmedizin entdeckt, dass es doch mehr ist, als einfach nur so eine Maske auf die Nase sitzen. Und das sind auch nicht nur die Dicken, die eine Schlafapnoe haben. Und da hat mein Oberarzt mich tatsächlich schon auch geprägt und hat mich da so ein bisschen mit in dieses ganze Feld mit reingenommen und hat mich da richtig abgeholt. Und seitdem, seit tatsächlich 2019 sowas, mache ich sehr viel Schlafmedizin. Ja. Sehr gut.
Lisa, jetzt hast du ja gerade schon erzählt, das sind nicht nur die dicken Patienten. Gab es denn so einen Patientenfall, der dir eigentlich so besonders im Kopf geblieben ist, wo du gesagt hast, ja, das ist so ein Grund, warum ich das machen will? Ja, jetzt nicht speziell, warum ich Schlafmedizin machen will, aber warum es so wichtig ist tatsächlich. Also ich hatte einen Patienten, das war ein LKW-Fahrer, der wurde überwiesen von der Reha, der hatte einen Herzinfarkt. Ne? Da haben die, muss man sagen, Gott sei Dank, mal eine ambulante Polygraphie, also eine ambulante Schlafmessung in der Reha gemacht. Ja? Und der hatte 104 Atemaussetzer pro Stunde. Wenn man sich das mal überlegt, das sind mehr als alle fast 30 Sekunden, ja, wo er aufhört zu atmen. Und der hat nichts davon mitgekriegt. Als Beruf war der LKW-Fahrer. Und wenn man sich überlegt, dass dieser LKW-Fahrer, ja, mit dieser 104 Atemaussetzer pro Stunde täglich auf der Straße ist das gruselig. Wir haben dann spezielle Tests mit ihm gemacht, also eine Pupillographie, da schaut man sich quasi die Linse, also die Iris an, wie die reagiert auf Dunkelheit und wie schnell dieser Patient müde wird. Und das war Wahnsinn und richtig beängstigend, ehrlicherweise. Ne? Und der hat dann nichts davon mitgekriegt. Ja? Der war im Endeffekt nur in der Reha. Er hat gemeint, nö, schlafen tut er eigentlich ganz okay. Ne? Er hat halt jetzt diesen Herzinfarkt, könnte aber auch an seinem Gewicht liegen. Ne? Und er weiß jetzt auch gar nicht, warum er hier ist. Aber das war dann aus dem Brieflaustering, weil er hatte dann von dieser Reha ein Berufsverbot erteilt gekriegt. Weshalb er dann sich um seinen Schlaf gekümmert hat, weil er dann quasi sonst hätte nicht mehr arbeiten dürfen. Und da sieht man mal, wie wichtig das eigentlich ist, weil wir jederzeit sind wir ja eigentlich auf der Straße unterwegs und vor allem LKWs, ja, wie viele da unterwegs sind. Ich kann nur ein Lied von singen. Ich habe eine Zeit lang nach Bad Aibling gependelt jeden Tag, ja. Also 45 Minuten, die A8, jemand, der die kennt, weiß, wie schrecklich diese Autobahn ist. Und da waren es in diesen 2 Jahren tatsächlich etliche Male, wo ein LKW einfach rübergezogen ist, obwohl ich da auf der Spur war. Und ich bin mir sicher, dass es nicht nur Konzentrationsproblematik ist, sondern auch eine Müdigkeit und Sekundenschlafproblematik. Ja, also das kann ich mir sehr gut vorstellen, vor allem bei der Strecke, wo du gerade beschrieben hast, da geht's ja über den Irschenberg hinweg. Das ist ja für viele Reisende immer so dieser, ja, so ein Rastplatz auch. Ja. Zum Glück hat man ja in dem Fall jetzt auch mal eingeführt, dass es also gewisse Ruhephasen bei den Lkw-Fahrern gibt. Das ist ja schon mal ein wichtiger Punkt, aber trotzdem, ja genau, aber es ist natürlich jetzt noch nicht das, was endgültig wirklich sowas komplett verhindern kann. Ja, total. Lass uns mal in das Thema reingehen. Ja. Schlaf verstehen. Was passiert denn im Körper, wenn wir schlafen? Ja, ist ganz spannend, weil ich erwähne es immer wieder, es gibt ja diesen Spruch, du kannst schlafen, wenn du tot bist. Das ist ja ganz spannend, ja, weil Schlaf grundsätzlich so als passive Ruhephase wahrgenommen wird eigentlich. Ja, also das ist im Endeffekt, man legt sich hin, man hat den Tag geschafft, so, und jetzt ist erstmal Ruhe, ne? Und da passiert eigentlich nichts groß im Körper. Aber eigentlich ist es eigentlich ein hochregulierter neurobiologischer Prozess, ja, super viele Bereiche abdeckt, ja. Also eigentlich ist es so, man schläft ein, ja, und dann kommt man in die verschiedenen Schlafphasen, in die Leichtschlafphase, in die Tiefschlafphase, und da passiert in den unterschiedlichen Schlafphasen wahnsinnig viel, ja. Also von Hormonregulation, von Immunfunktion, von Konsolidierung vom Gedächtnis, gerade bei den kleinen Kindern wichtig, ja. Und man ist jetzt immer weiter, so ein Stück weit erschließt man diesen Schlaf. Also das ist ja ein ganz junges Fachgebiet, die Schlafmedizin, die ja erst 1970 so langsam begonnen, sich damit zu beschäftigen in der Weise. 1980 hat in Australien der Kollege Sullivan tatsächlich erst diese Maskentherapie erfunden. Vorher wurden Patienten tracheotomiert, die also einen Luftröhrenschnitt gemacht, die eine Schlafapnoe hatten. Ich meine, das muss man sich mal geben. Das ist jetzt erst nicht mal 50 Jahre her, was das angeht. Gell? Und so eigentlich so klinisch relevant ist es erst seit den 90ern. Also 92, glaube ich, wurde die Deutsche Gesellschaft für Schlafmedizin gegründet. Und wenn man sich das überlegt, das ist gerade mal so 35, 36 Jahre her. Ne? Vorher gab es Schlafmedizin gar nicht. Hat sich keiner für interessiert. Ne? Ja, das ist tatsächlich ein wichtiger Punkt, weil es hat halt einfach davor jeder immer so umschifft und hat gesagt, naja, okay, gut, der schläft halt nicht gut, oder? Genau, es wird völlig bagatellisiert. Genau. Naja, dann stell dich mal nicht so an, leg dich halt einfach hin und schlaf, ne? Was ist denn das Problem? Ja. Und das finde ich super spannend, auch in der Debatte, die wir jetzt im Moment aktuell führen, so. Was sind so die wichtigen Sachen im Leben? Das ist Sport, das ist Ernährung.
um Prävention, ja. Aber was ist mit dem Schlaf? Da spricht keiner drüber, ja. Also ich war jetzt neulich bei einem Meeting, wo wir auch viel über Prävention und gesundheitliche Prävention in Firmen und so weiter gesprochen. Ja, und da hat der Kardiologe hat darüber gesprochen, ja, der Herz ist wichtig, ja, dann Sport ist wichtig, Ernährung ist wichtig. Aber kein Mensch hat mal gemeint, ja, und eigentlich müssen wir den Schlaf auch mal anschauen, ja, weil der verbindet eigentlich das Ganze, ja. Also das ist ja das Schöne an Schlafmedizin, das ist nicht nur HNO, das ist ein ganz, ganz kleiner Teil, ja. Das ist Lunge, das ist Herz, das ist Neurologie, ja, wenn man sich überlegt, also beispielsweise im Gehirn, ganz interessant, wurde jetzt auch erst, ich glaube, die letzten 10 Jahre so richtig gesehen oder erforscht, gibt es dieses glymphatische System. Klingt wild, ist im Endeffekt ein Reinigungssystem, ja, im Gehirn, das im Schlaf aktiv ist, das bestimmte Abbauprodukte im Gehirn los wird, ja. Amyloid nennt sich das zum Beispiel, ja. Und mittlerweile versteht man jetzt auch, warum schlechter Schlaf zu Demenzen führt, ja, weil dann dieses Amyloid beispielsweise angereichert wird und das führt dann später vielleicht eher zur Wahrscheinlichkeit, dass man eine Alzheimer-Demenz entwickelt, ne? Weshalb Schlaf so essentiell ist, aber das wird, wie gesagt, noch nicht so kommuniziert und das ist auch noch nicht, leider noch nicht so ganz angekommen. Deswegen sprechen wir heute mit dir. Genau. Das ist ja auch dabei. Ja. Welche Prozesse laufen in der Nacht ab? Ja, also man muss so ein bisschen gucken. Also es ist so, dass die Prozesse schon auch also Prozesse wie Muskelentspannung, die werden natürlich im Schlaf durchgeführt. Dann Hormonsynthese interessanterweise wie so Grelin und Leptin, das sind Hormone, die mit dem Fettstoffwechsel zu tun haben, die werden in tieferen Schlafphasen gebildet, ja. Und deswegen ist es auch oft so, dass schlechte Schläfer schlecht abnehmen, ja. Und deswegen ist gerade so eine Therapie beispielsweise bei der Schlafapnoe so wichtig, weil die sagen mir, hey, ich habe 20, 30 Jahre versuche ich irgendwie minimal was abzunehmen, aber ich schaff's nicht, weil ich habe einfach so Heißhunger. Ja, Grelin und Leptin, die sind die Spieler, die im Endeffekt auch für die Heißhungerattacken auch zum Teil zuständig sind, ja. Also das sind beispielsweise Hormonsynthese ganz wichtig oder auch oft Kinderwunsch, ja, also da sagen die Frauen ganz lang, oh, es klappt irgendwie nicht, etc., weil auch die Hormone, also LH, FSH in der Nacht eben in Schlafphasen viel gebildet werden und die Synthese da aktiv ist und da muss man sich auch einfach den Schlaf so ein bisschen mit anschauen, ne? Also das ist ganz breit gefächert, dann auch natürlich das Herz, das irgendwie durch den Parasympathikus halt geschont wird, ne? Durch Atemaussetzer kann das wiederum gestresst werden, ja, durch die Sympathikusaktivierung, die wir im Endeffekt haben, durch die Atemaussetzer, ja. Also es ist sehr, sehr breit gefächert. Schwierig, das kurz zusammenzufassen. Lisa, du hast uns da jetzt auf jeden Fall schon mal einen sehr, sehr guten Blick gegeben für das Ganze. Woran merkt man denn, dass ein Schlafproblem medizinisch abgeklärt werden sollte oder muss? Es ist so ein bisschen schwierig. Die Patienten kommen meist mit den Folgeerkrankungen, sei es Depression, Diabetes und Hochdruck, Vorhofflimmern. Es sind alles so Sachen, da gehört der Schlaf mit angeschaut, ja, weil das kann auch die Ursache im Schlaf sich wiederfinden. Wie mittlerweile viel haben, ist, dass Hausärzte quasi den Blutdruck messen und gucken, der fällt nachts vom Blutdruck nicht runter. Was könnte nachts sein? Die schicken dann zum Screening. Aber die Patienten von sich aus kommen relativ selten, ja, mit diesen Erkrankungen und sagen, lasse ich doch mal meinen Schlaf anschauen, weil sie den Zusammenhang nicht so sehen, ja. Deswegen eigentlich, also müsste jeder, der so ein bisschen, also jeder, der Mittagsschlaf macht, tatsächlich gehört es sich eigentlich zumindest einmal gescreent, weil jemand, der 7 bis 9 Stunden schläft und quasi trotzdem Mittagsschlaf macht, da ist die Erholung nicht, also eigentlich müsste der in den 7 bis 9 Stunden genug Erholung haben, dass das ausreicht, ja. Genau, dann auch Leute mit, was wir viel haben, Konzentrationsstörungen, ja, auch Müdigkeit, die dann erstmal wirklich 5 Kaffee brauchen, dass sie überhaupt in den Tag starten, ja, depressive Verstimmungen. Also das sind alles Sachen, wo der Schlaf, man den tatsächlich anschauen soll. Und vor allem bei Schnarchern. Ja, also jeder Schnarcher gehört eigentlich abgekehrt, ob er symptomatisch ist oder nicht. Das hat mir der Oberarzt tatsächlich, weil ich mir gedacht, ja, kannst doch nicht jeden screenen, der schnarcht, ne? Da bist du ja nicht mehr fertig. Doch, müssen wir eigentlich. Ne?
Also ist auf jeden Fall schon mal sehr, sehr interessant, das zu hören, dass jeder Schnarcher eigentlich untersucht werden soll. Zumindest mal eine Heimscreening auf jeden Fall kriegen sollte, ja. Weil du weißt nicht, ich sage immer, es gibt 2 Arten von Schnarchen. Das sozial Störende, weshalb die meisten kommen, muss man sagen. Meine Frau hat gesagt, die schnarcht so arg, sie kann nicht schlafen. Und das gefährliche Schnarchen, ja, das eben mit Atemaussetzern einhergeht. Und dann frage ich die Patienten oder besser immer die Begleitung, das ist immer ein bisschen hilfreicher, weil der schläft, kriegt's ja nicht mit. Bestehenden Atemaussetzer. Nee, aber er schnarcht tierisch, weil natürlich die Bettpartner nicht geschult sind, ne? Was jetzt relevant der Atemaussetzer wäre oder nicht, ja. Und deswegen gehört das einfach abgeklärt, weil alles, was mehr als 5 Atemaussetzer pro Stunde sind, ist tatsächlich, kann eine leichtgradige Schlafapnoe schon sein. Lisa, vielen lieben Dank. Jetzt hast du uns da schon mal einen ganz, ganz großen Blick gegeben. Aber jetzt will ich in ein Detail noch mal ein bisschen weiter reingehen, weil wir haben ja viele Zuhörerinnen und Zuhörer, die Patienten sind. Was ist denn so der häufigste Grund, warum die Patienten kommen, wo du dann die Diagnose stellst am Ende, warum sie denn eigentlich kommen? Was sind denn da so diese Symptome, was sie dann eigentlich dazu bringt, um auch mal so ein bisschen das Licht ins Dunkle zu bringen? Ist das jetzt was, wo ich jetzt mal abklären sollte oder wo jetzt vielleicht jemand da sitzt im Auto, auf der Couch und den Podcast hört und sagt, oh, okay, das habe ich auch. Ja, also die häufigsten werden tatsächlich von ihren Ehepartnern geschickt, tatsächlich, aufgrund des Schnarchens. Aber wir haben natürlich auch ganz viele, also HNO ist natürlich sehr viel Schnarcher, sehr viel Mund-Hals-bezogene Symptomatiken. Ja, oder Leute, die tatsächlich aufwachen, einen extrem trockenen Mund haben und sich wie gerädert fühlen. Ja, also dass du aufwachst wirklich und 8 Stunden beispielsweise geschlafen hast und nicht ausgeschlafen bist, subjektiv. Ja, das ist eigentlich, da ist irgendwas. Also das sollte man sich zumindest mal in Form von einem Screening anschauen. Beim Autofahren, bei monotonen Situationen. Ich frage die Patienten dann immer, wie ist es denn am Wochenende, wenn sie ein Buch lesen oder Fernsehen schauen? Gegen Abend, ja, muss jetzt nicht 22 Uhr sein, sondern so gegen Abend 19, 20 Uhr schlafen sie da ein. Und da sagen viele, ja, dann liege ich schon so ein bisschen weg. Und auch das gehört sich abgeklärt. Ja, weil das ist man nennt das Monotonieintoleranz. Ja, das ist einfach, also diese monotone Außenwirkung, ja, dass man so berieselt wird vom Fernseher etc., schafft halt zu wenig Reiz, dass du wach bleibst, ja. Aber eine gewisse Monotonieintoleranz hat jeder. Aber wenn es regelmäßig ist, dann sollte man das auf jeden Fall auch anschauen. Jetzt bin ich dir auf jeden Fall schon mal dankbar, weil du hast uns jetzt da einige Sachen schon mal gegeben, wo jetzt wahrscheinlich viele so ein bisschen aufstocken würden und sagen, okay, das will man mal abklären. Häufige Schlafstörungen. Welche Schlafstörungen siehst du denn am häufigsten? Also mit am häufigsten ist tatsächlich, die nicht direkt in meinem Bereich fällt, ist die Insomnie. Also das ist die klassische Ein- und Durchschlafstörung, nennt sich das, ja. Oft Patienten, die bei mir sind, die keine Schlafapnoe haben interessanterweise eine Insomnie. Also eine Ein- und Durchschlafstörung, und die charakterisiert sich eigentlich eben wie es schon sagt, Ein- oder Durchschlafen. Mehr oder gleich 3-mal in der Woche für mehr als 3 Monate. Das heißt, wenn du quasi 3 oder 4-mal in der Woche schlecht einschläfst oder schlecht durchschläfst, das heißt, dass du 2 Stunden im Bett schläfst, nicht einschlafen kannst oder immer zwischen 2 und 3 aufwachst und 2-3 Stunden wach bleibst. Ja, das ist ganz klassisch für diese Insomnie. Und interessanterweise ist das ein häufiger Frauen tatsächlich betroffen. Ja, jetzt kann man dann immer rumdiskutieren, warum, weil die sich mehr Gedanken machen vielleicht, weil die mehr Care-Arbeit machen, ja, weil die mehr planen müssen, ja. Das ist ganz spannend, weil die Insomnie hat natürlich auch, ist zum Teil auch hormonell natürlich bedingt, aber vor allem grübeln die Patienten sehr viel. Ja, also die liegen im Bett und denken sich, das muss ich machen und das Problem habe ich und da muss ich zu dem Meeting, da muss ich jetzt vorbereitet sein, ich muss doch schlafen. Also diese schon fast Schlafangst dann, die Patienten irgendwann haben, dass die sagen, ich will eigentlich gar nicht ins Bett, weil ich kann halt gar nicht schlafen. Was soll ich denn machen? Ja, also, und die steigern sich natürlich auch immer weiter jede Nacht da mehr rein, dass nicht geschlafen werden kann. Ja, also die Insomnie ist, glaube ich, zahlenmäßig die häufigste Schlaferkrankung und dann auch gefolgt von der Schlafapnoe.
Ja. Wie ist so das mit dem Restless Legs Syndrom? Ja, das kann auch mal im Rahmen von der Schlafapnoe auftauchen. An sich sehen wir das jetzt weniger häufig, weil das tatsächlich eher die neurologischen Schlaflabore machen, aber auch immer mal wieder, ja. Also diese PLMS, die Periodic Lymph Movement Syndrome ist das im Endeffekt. Das ist halt eine bestimmte Anzahl, die überschritten wird an Beinbewegungen. Ja. Da tut man sich im Heimscreening so ein bisschen schwer, das zu diagnostizieren. Ja. Restless Leg, das sind ja quasi periodische Beinbewegungen und dafür braucht man beispielsweise ein Schlaflabor, dass man das tatsächlich sieht. Ja, die Patienten kommen schon, ich habe irgendwie so ich bewege mich sehr viel oder die Bettpartner quasi schicken sie, aber da muss man dann eben im Schlaflabor nochmal genauer nachschauen. Da kann man dann so eine medikamentöse Therapie mal einleiten unter Schlaflaborbedingungen, um quasi zu gucken, werden die weniger dadurch, aber das ist ein Baustein, aber tatsächlich nicht so häufig wie die anderen zwei. Welche sind da medizinisch besonders relevant? Natürlich die Schlafapnoe, ne? Also dem Bereich, es ist Wahnsinn, wie unterdiagnostiziert diese Erkrankung ist, ja, eigentlich, ja. Also wenn man sich überlegt, in der ganzen Weltbevölkerung sagt man, dass 10-20% eine Schlafapnoe haben. Wenn man sich das überlegt, ist das doch eigentlich Wahnsinn, ne? Also von der Masse an Leuten, die mit dieser Erkrankung rumlaufen, da sagen wir immer Volkskrankheiten, Diabetes, Bluthochdruck, aber von Schlafapnoe spricht eigentlich keiner. Und natürlich auch mittlerweile mit dem Trend, dass Leute fülliger werden, ja, also gerade in den USA ist der Trend ganz krass, ja, die letzten 10 Jahre, wird natürlich solche Erkrankungen auch häufiger, ne? Aber diese Erkrankung quasi beeinflusst auch maßgeblich die anderen Erkrankungen, ne? Das heißt, wenn du einen Diabetes therapierst und die Schlafapnoe nicht, ja, dann hast du vielleicht immer einen schlecht eingestellten Diabetes. Deswegen ist das schon wichtig, dass man diese Erkrankungen auch ernst nimmt und nicht sagt, sind die Dicken, die ein bisschen schlecht schlafen, ja, sondern das macht maßgeblich was mit deinem Körper auf Dauer, ja. Ich sage immer zu den Patienten, das ist immer ganz witzig, an ihrer Schlafapnoe ersticken sie Gott sei Dank nicht, ja, weil da hat ihr Körper Regulationsmechanismen eingebaut, dass sie wieder aufwacht, aber über 20, 30 Jahre nicht entdeckte Schlafapnoe macht wahnsinnig viel mit ihnen. Ja, das ist ja vor allem, da gehen wir schon wieder in den nächsten Fachbereich, auch ein psychologisches Thema. Und dann ja auch auf alle anderen Bereiche auswirkend, was das steuern kann. Schlaf ist tatsächlich was interessanterweise, dass es ja erst seit 30 Jahren diesen Bereich so in dem Sinne gibt, was aber eigentlich so wichtig ist. Total. Das war jetzt auch neulich erst die Schlagzeile, dass ich glaube, was Barcelona jetzt auch eine Dame eingestellt hat, die sich mit Schlaf der Spieler quasi auseinandersetzt. Ne? Hat man vorher auch nie gehört, so richtig, ja? Gibt alles, was zur Optimierung der Leistung. Ja, aber das macht auch total Sinn. Ja, nicht nur Ernährung und Training ist wichtig, sondern eben die Erholungsphasen, ne? Oder Physio, ne? Sondern eben auch der Schlaf. Ja. Das hatten wir ja vorher schon, dieses Thema Schnarchen. Wann ist denn Schnarchen harmlos und wann wird's gefährlich? Also ja, das kann man tatsächlich nur auseinander quasi halten, indem man so einen Screening zu Hause macht, also eine ambulante Polygraphie, weil der Laie erkennt nicht so wirklich, ob das Schnarchen gefährlich sind, außer es sind so fulminante Atemaussetzer, dass der Bettpartner schon Angst kriegt. Ja, also das normalerweise ist klassifiziert, also eine Apnoe muss mindestens 10 Sekunden sein, dass sie quasi relevant ist. Und dann spielt bei der Schlafapnoe, also sowohl die Apnoe als auch die Hypopnoe eine Rolle. Ja, die Hypopnoe ist das weniger Atmen mit einer Sauerstoffentsättigung, also Runtergang um die 3%. Ja, und wenn man sich jetzt mal hier hinsetzt, die quasi Luft anhält und sich so ein Sauerstoffmessgerät an den Finger macht, dann schaffen wir keine 3% runter. So krass ist eigentlich die Reaktion des Körpers drauf, ja. Und da quasi der Zusammenspiel zwischen den Atemaussetzern und dieses weniger Atmen nachts macht die Schlafapnoe aus, ja. Und deswegen kommen meistens die Bettpartner, die sagen, du atmest super unregelmäßig und ich mache mir Gedanken um dich. Ich rüttel dich dann immer und dann ist schon wieder okay, ja. Aber das ist was definitiv gefährlich
sein kann, wenn es in der Anzahl halt recht hoch ist. Ne? Und das Schnarchen, sagen wir es mal so, das asozial Störende gibt immer mal wieder, es kommt ein bisschen auf die Anatomie darauf an. Ja, hat man jetzt so ein fliehendes Kinn nach hinten eher, hat man ein tiefsehendes Gaumensegel, hat man riesen Mandeln, ja, wo im Endeffekt nachts dann der Rachen zusammenfällt oder flattert deswegen dann. Ja, das ist im Endeffekt das reine Schnarchen, ja, wo jetzt keine direkten Atemaussetzer entstehen. Das ist nervig, aber das ist zumindest nicht so relevant für den Körper im Langzeit-Problematik, ja. Warum merkt man das oft selbst gar nicht? Die Schlafapnoe, weil der Körper sehr leidensfähig ist. Ja, der ist ja Gott sei Dank sehr adaptiv, ja, also wir gewöhnen uns ja an sehr viel, ja, durch Stress etc. Kriegt es der Körper doch schon recht gut hin, trotzdem zu funktionieren. Und eine langjährige Schlafapnoe, das fand ich immer ganz interessant bei diesem Patienten mit der LKW-Fahrer, der von diesen Fragebögen her eigentlich super wach war. Also er hat sich selbst richtig wach eingeschätzt, ja, und hatte dann 104 Atemaussetzer pro Stunde, weil der Körper über lange Zeit Regulationsmechanismen sieht, ja, oder die Leute legen sich hin. Ja, das klappt ja super dann so damit. Also man findet irgendwie Wege, man trinkt 10 Kaffee am Tag. Man findet Wege trotzdem zu funktionieren. Und deswegen wird das so eingebaut in den Alltag und deswegen wird es gar nicht mehr so wahrgenommen, weil es ist ja ganz okay. Klar, es ist natürlich auch so, dass es mittlerweile ja genug nicht nur Kaffee gibt, sondern Energy Drinks und Shots und alles Mögliche, was ja dann wieder darauf einwirkt, dass man das gar nicht so mitbekommt. Ja. Man modifiziert sich, dass man leisten kann. Ja, wir haben ja mittlerweile auch so ein bisschen ja natürlich unsere Leistungsgesellschaft, die den Schlaf natürlich nicht besser macht, muss man sagen. Ja, ich spreche immer auch gern vom Social Jetlag. Ja, hat ein Kollege geprägt den Begriff. Unter der Woche leisten wir wahnsinnig viel. So in unseren 20ern sind wir dann am Wochenende bis 5 Uhr feiern gegangen. Ja, und so hat das funktioniert. Und das ist natürlich ein Albtraum für den Schlaf, ja. Man ist maximal am Limit unter der Woche und am Wochenende gibt man sich noch richtig die Kante und bleibt noch richtig lange wach. Ja, das ist für den Schlaf ein Albtraum, ja, weil Schlaf liebt Routinen und Schlaf liebt vorbereitet zu werden. Deswegen macht es ist ganz spannend, was man unter dem Tage auch schon machen kann, dass man im Endeffekt schon gut in die Nacht startet. Weil ich spreche dann auch immer mit meinen Patienten und sage, ja, nicht nur die 1-2 Stunden vor dem Schlaf sind wichtig, sondern das, wie du deinen Alltag gestaltest. Ja, das macht wahnsinnig viel mit deinem Schlaf und da kannst du schon so Weichen stellen, dass der Schlaf trotzdem funktioniert. Du hast gerade ein ganz spannendes Thema, gerade so in der Jugend, wenn man sich dann überlegt, es gab ja früher immer diese Shots oder beziehungsweise diese Cocktails, Wodka, Energy, ja. wo ich danach auch im Freundeskreis immer wieder gehört hatte, boah, Schlafen, das war eher nix, weil das eine pusht auf, das andere geht ab. Auch ganz interessant, darüber mal nachzudenken, so, hey, was macht das eigentlich dann Was am Ende? machst du mit deinem Körper? Ja. Vor allem, ich finde das immer ganz spannend. Ich habe das selbst erlebt, wie ich studiert habe. Ich hatte so ein bisschen Prüfungsangst immer. Ne? Deswegen habe ich immer bis spät in die Nacht gelehrt, weil ich mir gedacht, ich muss mir alles noch reinziehen. Und das war dann irgendwie 12:01. Ich war natürlich schon super müde, habe mir dann um 10 Uhr nachts noch so ein Red Bull reingezogen, ja, und habe mir gedacht, so, und jetzt powerst du noch durch. Aber um 2 habe ich gleichzeitig gedacht, oh, jetzt muss ich aber auch schlafen, weil morgen habe ich Prüfung. Was mache ich denn jetzt? War im Bett gestanden. Ah ja gut, dann tropfe ich mir ein paar Baldrian rein, ne, dass ich wieder runterkomme, was das angeht. Und das ist ja irre, ne, eigentlich. Ne? Und sowas macht viel mit dem Schlaf. Mache ich jetzt mittlerweile nicht mehr, Gott sei Dank. Interessanterweise habe ich das gleiche gemacht vor den Prüfungen. Mir ging es genauso. Und am nächsten Tag steht man dann bei der Prüfung und denkt sich, oh, ich bin eigentlich völlig fertig. Ich hätte einfach um 8 schlafen gehen sollen, hätte mehr gebracht, als dass ich noch bis 12 Uhr mir die sinnlosen Sachen reinpresse. Welche Folgen drohen denn, wenn das Ganze unbehandelt bleibt? Ja, das kommt ein bisschen drauf an, welche Schlaferkrankung man sich anschaut. Bei der Insomnie ist es sicherlich so, dass es einfach so dieses Erschöpfungssyndrom so ein bisschen hat, aber auch die Depression, also viel die psychischen Erkrankungen, die nochmal verstärkter in den Vordergrund treten, aber auch diese Erkrankung kann das Herz belasten, kann die hormonellen Regulationen belasten. Aber wenn man jetzt am Beispiel bei der Schlafapnoe ist es ganz klar Herz-Kreislauf. Ja, deswegen wird ja mittlerweile in den Rehas gescreent nach einer Schlafapnoe, weil die meisten nach Schlaganfall kommen, nach Herzinfarkt, um dann zu gucken, was ist denn überhaupt die Ursache? Ist es nur Stress oder ist es eben
zum Teil eben diese Schlaferkrankung, die das macht. Und eigentlich ist immer so interessant, in Deutschland hinken wir immer so ein bisschen hinterher. Wir machen ja eher Therapie von Krankheiten, anstatt dass wir präventiv tätig werden. Ja, da spricht immer jeder von Longevity und Infusionen und Dingen. Ja, beschäftige dich mal mit dir selber, mit deinem Schlaf erstmal auch. Ja, und schau dir das auch mal an. Das ist ein ganz wichtiger Punkt in Bezug auf spätere Erkrankungen. Was sowas von, definitiv. Und das Problem liegt, glaube ich, dahingehend aber auch, dass in Deutschland ist es ja auch so, dass die Krankenkassen übernehmen Leistungen, die eher in der Nachsorge liegen. Also wenn eine Erkrankung aufgetreten ist und nicht in der Prävention. Es gibt zwar mittlerweile jetzt auch schon so ein paar Produkte. Langsam wird man da ein bisschen sensibler, aber wir hinken trotzdem im internationalen Vergleich wahnsinnig hinterher. Und ich glaube, dass man mit solchen, also gerade Schlafmedizin, das ist so ein großes, ich meine, wir schlafen ja wahnsinnig lang, also in unserem Leben, wenn man sich das überlegt, wie viel wir eigentlich schlafen verbringen, ne? Da muss man doch dieses Feld auch mit anschauen, ne? Also das ist, aber das ist noch nicht so etabliert in den Köpfen der Leute und auch zum Teil nicht etabliert in den Köpfen der Behandler auch. Ja. Kommt mehr, Gott sei Dank, durch irgendwie Aufklärungsarbeit, aber wird doch unterschätzt. Welche Krankheiten stehen denn nachweislich im Zusammenhang mit Schlaf? Definitiv Herzinfarkt, definitiv Schlaganfall. Definitiv Vorhofflimmern. Also jeder Patient, kriegen wir oft vom Kardiologen überwiesen, der therapieresistent ist. Therapieresistentes Vorhofflimmern. Da werden die zwar wahnsinnig viel abladiert und so und kommt immer wieder. Aber was man eben auch nachschauen sollte, ist der Schlaf. Ja, weil das triggert einfach. Ja, das triggert das Herz und das triggert dementsprechend auch die Rhythmik des Herzens. Ja, dann, wo man jetzt so dran ist, ist tatsächlich, also hat man jetzt noch nicht direkten Zusammenhang gefunden, tatsächlich ist die Demenz. Ja, und natürlich Folgeerscheinungen wie Depression, Diabetes. Genau, solche Folgeerkrankungen, aber schon sehr kardiovaskulär, ja. Interessanterweise findet man viele Erkrankungen früher im Schlaf, als man es im Alltag dann wahrnimmt. Beispielsweise COPD, weil diese Atemhilfsmuskulatur nicht mehr da ist. Zum Teil auch Asthma, ja. Aber interessanterweise auch Parkinson, ja. Im Schnitt 10 Jahre früher kann man es im Schlaf sehen, als der Patient tatsächlich Symptome hat, also generiert im Alltag, ja. Und das finde ich ja schon Wahnsinn, ne? Also 10 Jahre früher. Natürlich ist das eine Erkrankung, die man jetzt so nicht aufhalten kann, was das angeht. Aber ich finde, man kann, wenn man 10 Jahre früher Bescheid weiß, dass man sowas entwickeln könnte, schon sein Leben vielleicht anders gestalten. Definitiv, da bin ich bei dir. Wie läuft denn so eine Schlafdiagnostik eigentlich ab? Ja. Also, es machen mehrere Ärzte so Schlafdiagnostik, also im unteren Level, also was heißt nicht unteren Level, aber was jetzt nicht Schlaflabore jetzt betrifft, es ist diese ambulante Polygraphie, die ich schon mal erwähnt hatte. Das ist quasi so eine Heimtestung, kann man sagen. Man kriegt da so ein kleines Kästchen mit nach Hause, ja, und da wird im Endeffekt der Atemfluss gemessen, da werden die Bewegungen gemessen und auch den Sauerstoff wird nachts gemessen. Und dann kann man eben beispielsweise die Schlafapnoe erkennen. Was sind da die Limitationen? Ja, die Limitationen sind definitiv, dass dieses Gerät nicht sieht, ob du eingeschlafen bist oder nicht. Das heißt, das fängt an, um 23 Uhr zu messen. So, du bist aber bis 1 wach. Das heißt, in diesen Quotienten, also geht dann rein, du hast viel weniger Atemaussetzer, weil du hast ja 2-3 Stunden keine Atemaussetzer gehabt, obwohl das so ein bisschen natürlich die Wachheit der Grund dafür ist, ne? Deswegen, manche Erkrankungen kann man nur im Schlaflabor diagnostizieren und andere kann man zu Hause schon ganz gut einschätzen. Ja, also die Schlafapnoe ist so eine Erkrankung, die kannst du zu Hause eigentlich ganz gut testen, ja, weil eben der Atemfluss und der Sauerstoffsättigung das ganz gut abbilden, ja. Ob du jetzt 50 Atemaussetzer pro Stunde hast oder 60, ja, das klingt wild, der Unterschied, aber in der Therapie ist es jetzt nicht wahnsinnig unterschiedlich, muss man halt sagen. Deswegen, also ein anderer Kollege von mir sagt immer, ja, also Schlaflabor ist jetzt nicht für jeden notwendig. Wenn wir das für jeden notwendig sehen würden, dann wäre das so, wie wenn wir
jeden mit einem Rolls-Royce auf die Toilette fahren würden. Ja, also das ist halt die High-End-Schlafdiagnostik, die es vielleicht bei einer Schlafapnoe zum Beispiel gar nicht braucht. Trotzdem ist es so, dass wir natürlich so Leitlinien haben, auch Gott sei Dank muss man sagen, um die Qualität so ein bisschen zu sichern. Und deswegen sollte man eine Schlafapnoe auf jeden Fall im Schlaflabor auch nochmal angucken. Vor allem, wenn die Patienten Probleme mit der Standardtherapie haben, was die Maskentherapie ist. Ich habe jetzt bewusst auch keine Maske mitgenommen, weil es eher tatsächlich tendenziell abschreckend wirkt. Ja, also die meisten wollen deswegen sich den Schlaf gar nicht anschauen lassen, weil das weiß ich lieber nicht, bevor ich dann 40 Jahre lang mit so einer Maske schlafen muss. Und ich sage immer dazu, es gibt noch anderes, das wird immer ganz groß geschrieben und dann, dann gibt's nur diese Maskentherapie. Es gibt mittlerweile Gott sei Dank ganz viele andere Therapieformen, die eine Schlafapnoe beispielsweise eben therapieren. Deswegen, es muss nicht immer die Maske sein. Es ist eine sehr gute Therapie, die auch individuell einstellbar ist, ja, die wahnsinnig vielen Menschen einfach helfen kann, wenn man sich überlegt, dass die Alternative der Luftröhrenschnitt war. Das ist ja ein Wahnsinn. Deswegen ist es eine super Therapie, aber halt nicht für jeden geeignet. Und deswegen haben wir mittlerweile Gott sei Dank auch. Das ist auf jeden Fall schon mal sehr, sehr gut, dass es auch andere Möglichkeiten gibt. Aber was sind denn die häufigsten Therapien? Die häufigsten Therapien ist schon die CPAP-Therapie, muss man sagen. Das ist der Goldstandard, ja, weil der einfach so individuell einstellbar ist, ja. Und weil natürlich dann halt die Drücke etc. an jeden angepasst werden können. Ja, also das ist mit Abstand die häufigste, gefolgt von tatsächlich mittlerweile der Unterkieferprotrusionsschiene. Ja, die hat lange Zeit, war das nur auf Selbstzahlerbasis, diese Therapiealternative. Und jetzt vor ein paar Jahren haben die das mit Studien durchgedrückt, dass es ist Zweitlinientherapie tatsächlich also von den Kassen bezahlt wird. Da ist man ja immer abhängig vom Zahnarzt, der die anfertigt, so bei 1.500 € pro Schiene. Ja, da ist natürlich die Maskentherapie deutlich günstiger. Ja, wir sprechen ja immer von unserem teuren Gesundheitssystem, ne? Seit das natürlich auch mit reinspielt, muss man sagen. Aber die Schienentherapie hat Limitationen auch. Ja, das ist, man sagt so bis 30 Atemaussetzer pro Stunde ist das deutlich eine gleichwertige Therapie. Da muss man natürlich den BMI vom Patienten anschauen, die Anatomie, ja, und auch den Zahnstatus, ja. Weil früher hat man das so gemacht, dass man sogenannte Boil-and-Bite-Schienen genommen hat. Das hat man sich bei Amazon bestellt, hat das heiß quasi aufgegossen, dann hat man die Patienten da rein beißen lassen und dann so den Oberkiefer so nach vorne gebracht. Wenn man da überlegt, dass man 8 Stunden pro Tag damit schläft, kann man sich halt viel mit den Zähnen kaputt machen. Und deswegen haben wir das mittlerweile outgesourced oder machen das die Schlafmedizin tätigen Ärzte nicht mehr selber, ja, sondern schicken das zum Zahnarzt, der das dann anpasst. Auch da sind wir ja wieder beim Punkt interdisziplinäre Zusammenarbeit. Nicht sehr toll. Der Zahnarzt macht dann den Abdruck und im Endeffekt der Zahntechniker macht ja dann die Schiene. Ja. Und das machen ja gar nicht die Praxen selbst, außer sie haben ein eigenes Labor, aber selbst dann ist es ein Labor in der Praxis. Und es ist tatsächlich gar nicht so einfach, kann ich sagen. Wir werden über diese Schienen, auch über diese Knirschschienen und so, eine eigene Folge machen, weil das auch gefühlt eine Wissenschaft für sich ist. Total. Und ich sage immer zu den Patienten, sucht euch einen Zahnarzt, der so ein bisschen Ahnung von Schlafmedizin hat, weil viele Zahnärzte machen natürlich Schienen, machen Knirscherschienen etc., aber da bedarf es einer speziellen Schiene, ja, die im Endeffekt den Unterkiefer nach vorne bringt. Da gibt's gewisse Firmen, die da auch ihre Schienen haben, ja, aber die muss schon auch was bringen, ja, und man muss die auch also ich möchte den Patienten auch wieder haben, ne, weil ich will den ja kontrollieren, ob die Schiene was bringt, ja, und ich muss dann auch gucken, ist der vielleicht zu wenig titriert, also muss man vielleicht den Unterkiefer noch ein bisschen nach vorne schieben, weil er eben noch nicht ganz optimal eingestellt ist von seinem Schlafapnoe. Ja. Wie sieht's denn mit Gewichtsreduktion aus? Oh, das macht wahnsinnig viel aus. Ich liebe das ja immer, darüber zu sprechen. Eine Zeit lang habe ich es immer vermieden, weil ich dann mir immer anhören durfte, warum Gewichtsabnahme nicht geht, ja. Aber man hat gesehen, dass tatsächlich 10% Gewichtsabnahme zu einer Reduktion dieses AHIs, Apnoe-Hypopnoe-Index, von fast der Hälfte führt. Das ist nicht wahr. Na, wenn dann die Patienten sagen, was kann ich denn machen, dass ich nicht also nicht alle Patienten, ja, also natürlich der übergewichtige Patienten, muss man sagen, bei einem mit einem BMI von 20 brauche ich nicht erzählen, dass er nochmal 6 Kilo abnimmt, ne? Aber da sage ich immer, das ist das Einzige, wie sie ihre Schlafapnoe gegebenenfalls sogar loswerden können, ja, indem sie
Gewicht reduzieren. Aber deswegen ist es super wichtig, dass ein HNO-Arzt auch reinschaut, weil auch große Mandeln da wahnsinnig viel mit einspielen. Interessanterweise, wir haben Leute, die sind Ende 20, Anfang 30, die eine Schlafapnoe haben, die nicht übergewichtig sind etc. Das kann aufgrund der Anatomie des Unterkiefers etc. schon passieren, aber oft sind eben große Mandeln auch der Grund. Ja, und da hilft beispielsweise dann eine Mandelentfernung und Gaumensegelstraffung, dass sie diese Schlafapnoe zum Teil verlieren. Und das ist natürlich schon interessant für einen Anfang 30-Jährigen, der sonst mit so einem CPAP-Gerät seinen Rest des Lebens schlafen würde, dass man sagt, okay, die Alternative ist vielleicht doch eine OP, wo wir dich vielleicht auch heilen können, was das angeht. Oder zumindest so reduzieren können, dass es nicht mehr symptomatisch ist. Heilen ist ja immer schwierig. Das versprechen immer die Kollegen der MKG interessanterweise, ja. Die haben eine Operationsmethode, wo man den Unterkiefer bricht und nach vorne verlagert und quasi dann eine Osteosynthese, also eine Knochenstabilisierung macht in einer anderen Form, die dann natürlich den Gaumen strafft und den Rachen stabilisiert. Aber wenn man mal so eine OP gesehen hat und die Patienten, die da rauskommen, das würde ich schon nicht einfach so mal machen. Ich informiere die Patienten darüber, weil das ist das Recht, das gibt's, ja. Die sollen da ruhig mit dem MKGler sonst drüber sprechen, gerade Junge. Aber die müssen sich bewusst sein, was das bedeutet. Auf jeden Fall. Also am Ende ist es ein operativer Eingriff. Ja. Und da spielen viele, viele Faktoren mit. Und nicht, dass man da jetzt Angst machen will, aber auch eine Mandel-OP ist keine einfache. Genau, ist kein Spaß. Ja. Also ist zwar mittlerweile wird das so ein bisschen hingeschoben als, ja, das ist ein Standardeingriff. Ja, es ist ein Standardeingriff, aber es ist nicht so, dass es ganz easy verläuft. Vor allem in der Nachsorge ist ja schon ein Thema. Und 10% bluten nach. Also 10 Leute von 100 bluten nach, egal wer es operiert, ob es jetzt der Chef macht oder der Assistent. Und wenn man in den Diensten so einen Tonsillen-Nachbluter, haben wir es immer liebevoll genannt, der dann irgendwie schon ordentlich blutet aus dem Mund, das ist schon auch für die Psyche der Patienten nicht ohne. Ne? Weil es ist schon was anderes, ob du eine Wunde am Knie hast oder ob du aus dem Mund blutest. Ne? Ich sag's immer ganz witzig, weil Hollywood ja immer, bevor Leute sterben, aus der Nase bluten oder aus dem Mund oder aus den Ohren. Ja? Das ist hochdramatisch. Und deswegen wird das natürlich auch viel dramatischer wahrgenommen. Ne? Ist schon alles händelbar meistens, aber ja, das ist nicht ohne. Ne? Man muss immer abwägen. Ne? Was ist mir jetzt in dem Fall wichtiger? Gehe ich das Risiko ein einer Operation oder will ich lieber mit der Maske versuchen? Man muss die Patienten einfach aufklären, ja, und über die Alternativen informieren und dann müssen die einfach eine informierte Entscheidung treffen. Ja. Jetzt kommen wir noch zu einem ganz, ganz interessanten Block. Kinderschlaf. Ja. Wann sollten Eltern denn wegen Schlafproblemen zum Arzt gehen? Ja, ich bin ja letztes Jahr Mama geworden, deswegen habe ich mich tatsächlich intensiver mit Schlaf und Babyschlaf quasi beschäftigt. Auch davor schon natürlich, weil die HNO ja mit den kindlichen Polypen und den größeren Mandeln halt einfach prädestiniert ist, im Schlaf da auch die Symptomatik, dass Kinder die Symptomatik entwickeln. Ja, was ist das? Also interessanterweise, also man muss so ein bisschen 2 Sachen. Also einmal gibt's auch die Schlafapnoe bei Kindern. Ja, Schlafapnoe bei Kindern wird ja ganz anders klassifiziert als Schlafapnoe beim Erwachsenen. Da ist schon Einatemaussetzer pro Stunde pathologisch, also auffällig, ja. Und dann gibt's auch die Insomniker unter den Kindern, ja, also die Ein- und Durchschlafstörung bei den Kindern, ja. Und deswegen, das ist ganz spannend, weil wie ich dann Mama geworden bin, mein Kleiner hat am Anfang nicht gut geschlafen. Mittlerweile ist es Gott sei Dank ein bisschen besser, aber damit habe ich mich dann beschäftigt. Und das Einzige, was ich immer gehört habe, war, oh, das ist eine Phase, das ist ein Sprung oder das sind die Zähne mit 3 Monaten. Und da habe ich mir gedacht, nee, damit lasse ich mich jetzt nicht abschmeißen, ich schaue mir das jetzt an und ich beschäftige mich mal damit, weil wenn du es beim Erwachsenen hinkriegst, dann vielleicht kriegst du es auch, wenn du es verstehst, warum Kinder in den gewissen Monaten das machen, ja, dann kannst du vielleicht besser damit therapieren, ja. Genau, also Kinder interessanterweise reagieren ganz anders auf Schlafprobleme. Also die sind meist hyperaktiv, die sind gereizt, die sind Schreikinder zum Teil, ja. Also die sind ganz anders, präsentieren die sich als die Erwachsenen, die quasi Schlafprobleme haben. Und was wirklich so ein Red Flag ist, sage ich immer zu den Eltern, ist, wenn die schnarchen und unregelmäßig atmen. Ja, dann muss man sich die Kinder mal anschauen, weil die Kinder entwickeln ja auch erst das Immunsystem. Ich meine, einmal im Monat Infekt ist normal, also 12 Mal im Jahr. Aber die Problematik ist,
die Mandeln sind halt bei manchen Kindern so groß oder bleiben so groß, dass die zusammenfallen auch, ja. Und das macht eben ihnen eine kindliche Schlafapnoe. Dann macht man zwar nicht die Mandeln raus, wie beim Erwachsenen, sondern man verkleinert die zumindest, ja. Und wie gesagt, auch die Eltern wissen dann nicht, ist es nur normales Schnarchen oder ist es tatsächlich eine Schlafapnoe, ja. Und deswegen sollte ein HNO-Arzt sich das auf jeden Fall anschauen lassen, ja. Die Insomniker, also die kleinen Kinder, die schlecht ein- und durchschlafen, da ist es oft tatsächlich Verhalten. Verhalten vom Kind, aber auch Verhalten vom Erwachsenen oder von den Eltern interessanterweise, ja. Da muss man es aufteilen in die verschiedenen Entwicklungsstufen, ja. Also 0 bis 3 Monate alte Babys muss man anders quasi handeln als jetzt 8 bis 18 Monate alte Babys, ja. Und da gibt's halt einfach verschiedenste Möglichkeiten, weshalb das Kind so reagiert, ja. Und oft ist es Gewohnheit, ja, so ein bisschen. Und diese Gewohnheit muss man modifizieren und durchbrechen. Ich spreche nicht von Schlaftraining, das ist mir ganz wichtig. Schlaftraining ist was ganz, ganz Schlimmes für die Kinder, auch wenn es super, super gehypt wird in USA und UK und so. Sondern man muss die begleiten und man muss in kleinen Schritten was verändern, ja. Und dann kommen auch die Kleineren so ein bisschen besser zurecht mit ihrem Schlaf. Und in der Satz, Kinder schlafen nicht schlecht, sie schlafen manchmal krank. Ja, also jetzt kommt natürlich drauf an, natürlich bei Erkrankungen, ne, schlafen sie halt in dem Fall schlecht, weil sie schlecht Luft durch die Nase kriegen, ja, also wegen den Polypen oder weil eben so Atemaussetzer mit bestehen wegen den Mandeln. Es ist ganz spannend, dass es gibt jetzt eine super neuere Studie, in England haben sie die durchgeführt bei 400 Kindern, wo man quasi geguckt hat, was bringt denn Meersalznasenspray den Kindern, ja? Und da hat man tatsächlich mal eine Zeit, also kann man ja super kontrolliert machen, ja, also man hat den Kindern Meersalz gegeben in den Nasenspray, 2 Tropfen, ne, und den anderen hat man so kontrolliert. Und da hat man schon gesehen, dass die 1/3 weniger Infekte quasi entwickeln und dass auch die Eltern 1/4 weniger Infekte bekommen vom Kind, weil die Nasenschleimhaut halt einfach stabil ist. Und damit schwillt man auch die Polypen ab und damit können die auch ruhiger schlafen. Ja. Das ist interessant und auf jeden Fall ein sehr spannendes Thema, worauf wir nochmal vielleicht expliziter eingehen wollen, in einer anderen Folge, wo wir tatsächlich vielleicht aber nur über die Kinder und das Schlafen und eben mit dir als Profi und eigene Erfahrungsberichte ist natürlich immer super. Leidensgenossin. Jetzt kommen wir wieder zurück zum großen ganzen Thema und ich möchte es jetzt einfach mal so ganz locker in so einer Ja-Nein-Fragerunde machen und auch deine Gedanken dazu, zu den einzelnen Punkten hören. Wir machen so eine Mythenrunde. Ja. Alkohol hilft beim Einschlafen. Darf ich nur Ja oder Nein sagen? Nee, du darfst alles. Okay. Ja, beim Einschlafen auf jeden Fall. Aber der Alkohol modifiziert dein Schlafmuster. Ja, der lässt dich nicht in die tieferen Schlafphasen kommen, genauso wie es auch andere Drogen tun. Ja, also ganz synthetisch hergestellte Drogen etc. verändert dein Schlafmuster maßgeblich, ja. Und das hat dann auch die Folgeerscheinungen zu tragen, ja, dass man weniger Tiefschlaf hat. Ja. 5 Stunden Schlaf reichen. Nein, Durchschnitt 7 bis 9. Ja, es gibt Leute, die damit zurechtkommen. Aber das sind wir alle immer unterschiedlich. Man kann nicht alle über einen Kamm scheren, aber im Schnitt werden 7 bis 9 Stunden empfohlen. Schnarchen ist harmlos. Wenn es gemessen worden ist und das tatsächlich nur in Anführungszeichen Schnarchen ist, ohne Atemaussetzer, ja, außer für den Bettpartner, dann schlechter schläft. Und da sind wir dann auch gleich beim nächsten Punkt. Schlaf kann man nachholen. Ja, interessanterweise nachholen kann man ihn, vorholen kann man nicht. Ja, nachholen kann man in dem Fall, dass wir, wenn wir bei einem Schlafdefizit haben, beim nächsten Schlaf schneller und länger in den REM-Schlafphasen bei einem physiologischen Schlaf, also nicht bei schlaferkrankten Personen, die dann im nächsten Schlaf quasi mehr REM-Schlafanteile haben. Ja, deswegen nachholen schon, vorholen leider nicht. Jetzt kommen wir zu unserem Abschlussblock. Die 3 wichtigsten Dinge für einen gesunden Schlaf. 3 wichtigsten Dinge. Auf jeden Fall möglichst, das klingt so trivial, aber möglichst wenig, auch wenn es immer so plattgetreten wird, wenig Bildschirmzeit am Ende des Tages, ja.
Interessanterweise, mein Partner hat auch lange mal so schlecht geschlafen und er war halt auch immer am Handy oder Fernseher gehangen und dann habe ich mal zu ihm gemeint, lies halt einfach mal ein Buch. Und dann hat er gemeint, ja, innerhalb einer halben Stunde ist er eingeschlafen. Ja, das macht wahnsinnig viel aus. Also versuch auch mal deine Gewohnheiten zu unterbrechen. Ja, das ist ganz wichtig. Und hinterfrag mal so, was du am Tag tust, was sich gegebenenfalls in der Nacht widerspiegeln können. Beispielsweise Sportkurse abends. Ja, wenn du so ein High-Intensity-Training irgendwie um 9 Uhr abends machst oder noch Fußball spielst um 9, ja, dann ist klar, dass du um 11 jetzt nicht total müde ins Bett fällst normalerweise, weil halt einfach der Körper noch angeregt ist. Also das ist was man definitiv berücksichtigen sollte. Und auch, ja, was mir auch ganz wichtig ist, es ist auch nicht trivial, mal Schlafmittel zu nehmen. Ja, also das ist ein tolles Tool, was wir haben. Ja, also dass es Schlafmittel gibt. Bei Leuten, die wirklich schlecht schlafen, bei einer Insomnie, die nicht durchbrochen werden kann, da ist es ganz, ganz wichtig. Aber es sollte nicht zu leichtfertig verwendet werden. Ja, dass ich mal auf einem Flug nach USA mir mal eine Zolpidem schmeiß. Ja, es ist schwierig in Bezug auf die emotionale Abhängigkeit von sowas. Ne? Ja. Deswegen, also da muss man schon ein bisschen aufpassen. Ja, ich glaube auch, dass es ein ganz, ganz gefährliches Mittel auch, also Mittel nicht vom Ding her selbst, sondern man macht es einmal, dann greift man wieder zu bei der letzten Kleinigkeit. Da hat also diese Suchtgefahr ist ja dann auch immer dabei. Ja, diese psychische Abhängigkeit halt. Nicht mal die körperliche Abhängigkeit, aber Schlaf macht so viel, also da macht Psyche wahnsinnig viel aus, ja, gerade in der Insomnie. Und da ist es super schwierig einfach, ne, wenn man das so leichtfertig einsetzt. Es ist mal gut, aber ärztlich kontrolliert auf jeden Fall. Definitiv. Also so ganz, ganz wichtiger Punkt, den du dann noch jetzt am Ende gesagt hast. Was sollte denn jeder über Schlaf wissen? Dass er für ein langes und gesundes Leben wahnsinnig wichtig ist und dass er häufig zu wenig Aufmerksamkeit kriegt. Richtig, wir haben das auch in der Longevity-Folge mit drin, wie wichtig der Schlaf ist. Ja, wirklich? Da habe ich ja noch nicht angehört, muss ich nur machen. Schlaf ist kein Luxus, Schlaf ist Medizin. Und manchmal ist Müdigkeit kein Zustand, sondern ein Warnsignal. Vielen Dank, Lisa, dass du heute Gast warst bei uns, bei Medizin Direkt, dass du dir Zeit genommen hast. Und wir freuen uns schon, wenn wir dich mal wieder begrüßen dürfen. Ja, danke dir. Das war Medizin Direkt, der Medizin-Podcast. Wenn Ihnen diese Folge gefallen hat und Sie etwas für sich mitnehmen konnten, freuen wir uns, wenn Sie den Podcast abonnieren oder weiterempfehlen. Weitere Inhalte, kurze Erklärungen und Einblicke hinter die Kulissen finden Sie auch auf unseren Social-Media-Kanälen, auf Instagram, TikTok und weiteren Plattformen. Vielen Dank fürs Zuhören und bis zur nächsten Folge.